Er hat Flair und die Noblesse von Schokolade. Für Liebhaber eines kräftigen und entschlossenen Geschmacks. Der Lagrein Trentino Dock vom Mezzacorona steht für die Ausdruckskraft der einzigartigen Region der Dolomiten im Trentino. Diese Rebsorte, ein wichtiger Botschafter unserer Bergregion, wächst auf Sandböden, die das Bouquet nach dunklen Früchten verstärken. Heidelbeeren, Zwetschgen und Kirschen unterstützen die ansprechende Feilchennote. Er passt wunderbar zu Wurstwaren, dunklen Fleischsorten, wild und überraschend gut zu Schokolade. Untertitelung des ZDF für funk, 2017